willkommen Leute zu unserem YouTube-Kanal, die heißt Embody Speaks. Hier sprechen wir alles auf Deutsch oder versuchen wir mindestens alles auf Deutsch zu reden. Für heutige Thema haben wir mit uns eine sehr gute Freundin von mir. Wir hatten uns bei einer Reise kennengelernt und die Person ist hier mit uns. Willst du uns kurz vorstellen, damit die anderen Leute ein bisschen dich kennen? Hallo Leute, ich bin Raju. Ich komme aus Nordindien von Rajasthan. Ich wohne jetzt in Deutschland in einer Stadt, das heißt Kaiserslautern. Ich habe erst einmal in Deutschland in 2015 angekommen. Ich habe mein Masterstudium gemacht in Erlangen. Vor 1 Jahr ich habe da studiert und danach ich habe in den Niederlanden umgezogen. Vor 1 Jahr ich war da. Ich hatte einen Erasmus-Kurs für meine Masterarbeit gehabt. So das heißt, ich habe 2 Masters. Und jetzt seit 2,5 Jahren, ich wohne jetzt in Kaiserslautern und ich arbeite jetzt mit Fraunhofer ETVM Institute. Ich mache meine PhD mit Fraunhofer. Okay. Und meine Schwerpunkte sind Supercomputing oder HPC Technologies. Okay. Das heißt, du bist ein Informatiker aus Indien, wie alle oder viele andere Ingenieure aus Indien. Hast du dein Masterstudium Richtung Ingenieurwissenschaft studiert oder wie war das? Ja, ich habe meine Masterstudium in Engineering-Wissenschaft gemacht. So, ich habe meine Masterkurs in Informatik gemacht. Meine Master-Track war Computational Engineering, das heißt. Okay. Alles gut. Für heutige Thema hatten wir so gedacht, wir versuchen eine Probe-Telefon-Interview oder Telefonvorstellung zu durchführen. Aber dann hatten wir entschieden, können wir das zum Beispiel sowas machen, was sollte man richtig machen oder was sollte man bei Telefoninterview nicht machen. Und deswegen versuche ich, wie eine Probe-Telefon-Interview mit Raju zu machen. Ich rufe Raju, dann das sollte weitergehen. Wie das weitergeht, versuchen wir alles richtig machen. Aber das wissen wir nicht gerade. So, tick, tick, tick. Hallo Herr Ram, ich rufe von Firma Embody Speaks. Sie haben bei uns beworben für eine Stelle, die heißt ABC. Und ich rufe deswegen, haben Sie momentan Zeit, halbe Stunde circa zu telefonieren? Ja, hallo Herr Schedelia. Wir können jetzt sprechen. Ich habe jetzt Zeit mit Ihnen zu sprechen. Okay, so jetzt stelle ich kurz meine Firma vor. Embody Speaks ist eine Facebook-Seite, da versuchen wir alles auf Deutsch zu machen oder mindestens die Leute helfen, die wollen jetzt Deutsch lernen oder Deutsch sprechen. Und dafür haben wir eine freie Position oder eine freie Stelle. Dafür haben Sie jetzt beworben. Ich bin Ankit, ich bin der Firmenleiter für diese Firma. Und ich arbeite jetzt seit 10 Jahren mit dieser Firma und ich finde schon diese Firma gut mit meiner Arbeit. Ja, so jetzt wollen wir Sie hören. Was haben Sie in Ihre Lebenslauf gemacht oder was haben Sie in Ihrem Studium sowas absolviert? Das wäre zum Beispiel interessant für mich. Sie können jetzt kurz vorstellen über Ihren Lebenslauf. Ja, so ich habe mein Masterstudium in Computational Engineering gemacht. So deshalb ich habe über Mathematik und Informatik zweite zusammen studiert. So das heißt Computational Engineering oder Computational Science. Man braucht Dinge von Computer Science und Mathematics beides. So, ich habe da meine Schwerpunkte sind jetzt in HPC oder High Performance Computing. Das heißt auch Supercomputing und ich mache meine PhD jetzt in Informatik und ich entwickle eine numerische mathematische Loser C++ Library. Das heißt GASPLS. Okay. Und wie lange sind Sie schon in Deutschland? Ja, so ich bin in Deutschland seit 4 Jahren circa. Okay. 3 und 5 Jahren. Ja. Ich muss ehrlich sagen, Sie sprechen richtig gut Deutsch. Dankeschön. Unsere Firma ist in Magdeburg und Sie wohnen jetzt gerade in Kaiserslautern. So was habe ich mit Ihrem Lebenslauf verstanden.
Sind Sie jetzt umzugbereit oder wie wollen Sie das vorstellen? Oder wie haben ja, das ist kein Problem. Ich bin ganz flexibel. So ich brauche nur eine gute Jobstelle und wenn das geht gut mit meinem Profil, alles ist okay. Okay. Ja, so, zum Beispiel wir jetzt arbeiten mit einem großen Team mit 10 Leuten. Haben Sie Erfahrung mit einem großen Team zu arbeiten oder wie haben Sie bis jetzt Ihre Arbeit vorgenommen? Nein, ich habe auch erst einmal meinen Arbeitsplatz mit verschiedenen Leuten mitgearbeitet. Mhm. Jetzt wohne ich in meiner Fraunhofer ITWM gibt 40 Leute Mhm. und also ich habe Erfahrung mit Leuten von den USA, Deutschland, Niederlande und Indien Leute mitarbeiten. Okay. Das heißt, wir haben schon mit verschiedenen Kulturen oder verschiedenen Leuten schon gearbeitet. Das heißt, Sie können auch gerne im Team arbeiten. Genau, natürlich, ja. Genau, okay. Zum So, Beispiel, ja. zum Beispiel jetzt in meinem Arbeitsplatz, meine Kollegen sind aus Rumänien, aus Bulgarien, aus Deutschland, Indien und ja, so verschiedenen Ländern, auch aus den USA. Okay. So, das ist schon gut. Normalerweise kriegt man 2, 3 verschiedene Fragen zu zum Beispiel Masterarbeit-Thema oder diese Doktorat-Thema. Was macht man gerade oder welche technische Projekte man hat gemacht? Aber zum Beispiel für diese Gespräch, das hilft uns nicht, weil ich kenne diese Supercomputing oder sowas nicht. Oder kann ich zum Beispiel so, hatte ich ein bisschen im Detail gefragt. Aber zum Beispiel danach diese 2, 3 Fragen bezüglich zu diesen Projekten, die man hat gemacht in den letzten 3 bis 5 Jahren. Und normalerweise mit diesen 3 bis 4 Fragen in erster Telefoninterview kommt keine weitere Frage. Dann kommt eine wichtige Frage, das ist, wie viel wollen Sie verdienen? Zum Beispiel, wie viel Geld wollen Sie haben, wenn Sie mit uns arbeiten? Und ja, das heißt zum Beispiel, Frage nochmal, damit kannst du klarkommen. Okay, danke Herr Rahm für diese interessante Antwort von Ihnen. Dann, wie viel wollen Sie verdienen? Dank, Herr Rahm. Sie haben sehr gut geantwortet. Jetzt die wichtige Frage, wie viel wollen Sie verdienen? Ja, so Ankit, danke für das. Und ich wohne jetzt in Kaiserslautern. Das ist eine kleine Stadt und ich möchte in München zum Beispiel arbeiten und das ist auch ein bisschen teurer als Kaiserslautern. So ich denke, ich will circa 70.000 Euro pro Jahr verdienen und das ist auch, wir können über das weiter diskutieren. Mhm. So, Ja, ich bin ganz flexibel für eine Diskussion zu haben. Okay, sehr gut. Ich erzähle jetzt, wie das sollte weitergehen. Normalerweise, wir antworten in 2 Wochen. Erstmal muss ich Ihr Profil zu meinem Chef weiterleiten. Ja. Und dann können wir diskutieren über diese Entscheidung, ob wir können zusammenarbeiten oder nicht. Aber dafür kriegen Sie eine E-Mail in 2 Wochen. Ja. Und wenn Sie weitere Fragen haben in diesen 2 Wochen, Sie können gerne mich anrufen oder können Sie gerne mich eine E-Mail schreiben. Ja. Aber theoretisch, wir versuchen, alles Gutes für Sie zu machen. Aber in 2 Wochen geben Sie bestimmt eine Antwort. Und vielen Dank für heutigen Anruf. Ja. Und ja, auf Wiederhören. Ja, vielen Dank, Ankit. Das war sehr nett von Sie. Und ich warte für Ihren Antwort oder E-Mail. Ja. Danke. Ja. Vielen Dank.